Noch 50 Meter bis zur Startmarke und Start zum fünften Rennen, zum Holla die Waldfee Rennen. Guidance an der Innenseite, New Kid Baby. Und an der Außenseite zieht bereits Without a Trace auf, greift an. Noch weiter außen, Vesper Scimitar in der äußeren Spur unterwegs. Und ein Fehler zu Beginn von Laronas Boy im ersten Bogen. Ausgangs des Parkplatzbogens ist Without a Trace an die Spitze gekommen. Führt hier vor Guidance und an der Außenseite der nachsetzende Vesper Scimitar bzw. Rafael Diron Will ist das. 5, Rot, 5. Es führt Rafael Diron Will zweiter, dann Guidance, vierter New Kid Baby, dann erst Vesper Scimitar vor Aaron DT und Sir Duke. Währenddessen wurde Laronas Boy nach einem weiteren Fehler disqualifiziert. Die Pferde verlassen jetzt den Hospitalbogen und steuern die Gegenseite an. Without a Trace führt. Without a Trace mit dem Kommando vor Rafael Deronville und Guidance. Vesper Scimitar an vierter Stelle in den New Kid Baby ist fünfte, daneben trabt Sir Duke und Schlusslicht ist Aaron DT. Alles relativ dicht geschlossen bei nicht übermäßig flotter Fahrt, die hier von Without a Trace vorgegeben wird. Without a Trace, Rafael Deronville und an der Außenseite Vesper Scimitar innen Guidance, fünfte Position für Sir Duke, dann New Kid Baby gemeinsam mit Aaron DT am Ende des Feldes. Es geht erneut auf die Tribünen geradezu. Without a Trace. Without a Trace führt außen Vesper Scimitar und innen Rafael Deronville. Dann Guidance, gefolgt von Sir Duke, Aaron DT und New Kid Baby am Ende des Feldes. 800 Meter jetzt noch bis zum Ziel. Without a Trace hat hier weiterhin das Kommando. Führt hier vor Rafael Deronville, die nach außen geht. Without a Trace, Rafael Deronville, Vesper Scimitar ebenfalls in äußeren Spuren unterwegs. Er ist Dritter an der Innenseite. Guidance hat hier noch direkten Anschluss an vierter Position. Daneben trat Sir Duke vor New Kid Baby und Aaron DT. Mitte der Überseite zieht das Tempo wieder etwas an. Without a Trace, Without a Trace und Rafael Deronville außen. Innen dann Guidance, Vierter ist Vesper Scimitar, dann Sir Duke, New Kid Baby und Aaron DT. Das Feld nähert sich dem Schlussbogen. Without a Trace weiterhin vorn. Without a Trace, Guidance innen und außen. Rafael Deronville, dann Vesper Scimitar. An der letzten Ecke, Without a Trace, Fehler von... 8, Rot, 8. Reicht, Without a Trace führt... 7, Rot, 7. Vesper Scimitar ebenfalls in der Luft. Without a Trace, Guidance wird noch sehr schnell. Without a Trace und Guidance. Without a Trace und Guidance. Without a Trace gewinnt vor Guidance. Dann Sir Duke auf dem dritten Platz. Vierter mit Aaron DT. Fünfte New Kid Baby. So ging es durchs Ziel. Fünften Rennen. Es siegte die 4 Without a Trace mit Nick Hollenberg. Zweiter wurde die 1 Guidance mit Katrin Nimczyk. Und dritter die 3 Sir Duke mit Sina Baruffolo. 4-1-3. Das ist das vorläufige Ergebnis im fünften Rennen.